Martin und herzlich willkommen zurück zu Prelegant. Hello. Wuhu. Was ist das für ein Bullshit? Merci vielmal für die ganzen Namensvorschläge, wie man der Waschlik Wacklig richtig ausspricht. Ich habe gelesen Watschlik, Waschlik und Waschlig. Wir nennen ihn jetzt der Einfachheit halber einfach Tömi. Da, schau, ich habe einen neuen Controller müssen kaufen, weil der alte ja an die Wand geflogen ist. Wenn das noch nicht gesehen hast, dann schau das letzte Video oder zweite Match, bin ich vielleicht ein bisschen hässig geworden. Dann lass mich jetzt mal hardcore stehen! Finish him. Folgende Situation: Wir haben noch sieben Spiele, zwei haben wir gewonnen, eins haben wir verloren. Ich habe jetzt noch 420 Münzen, weil ich habe eingekauft. Wir haben zwei neue Spiele. Erstens der Sanogo von YB im zentralen defensiven Mittelfeld und rechts außen haben wir neu den Follonier von Sion. Ich will spielen! Oh, fick. Verdammt gutes Team. Wesentlich besser wie meins. Schau, der hat sogar das gleiche Logo wie mir. Was ist das für ein Arschloch? Wir glauben an Jodelclub Martin. Ich bin gut drauf, ich bin wirklich gut drauf. Es könnte ein interessantes Spiel geben. Dort, ich sehe, der Embolo macht das verdammte Goal, Embolo! Und schieß! Mach doch das Goal, mein Freund! So, Jodelclub Martin, jetzt brauchen wir eine Gegenattacke. Jetzt machen wir dem ein schönes Goal rein. Schau mal, meine Spieler sind jetzt schon völlig erschöpft, weil ich einfach kein Geld habe für die komischen Fitness-Dinger, die da müsstest haben. Was mache ich? So, jetzt aber, jetzt aber, jetzt aber. Ich sehe da. Mach das Goal! Die Chancen sind genial. Jetzt spielen wir da raus und auf Embolo machen. Oh. Jetzt gibt es noch einen Freistoß kurz vor der Pause. Ich habe massiv Angst. Ah, zum Glück ist die Mauer gut. Rot, yes! Du blöder scheiß Hurensohn! Wetten wir, ich krieg genau jetzt ein Goal, weil ich so blöd in der Überzahl bin und nicht aufpasse. Scheiße, scheiße, scheiße. Gut verteidigt, Martinho. Ich darf ihm keinen Raum lassen. Jetzt lauf, Embolo. Okay, da ist da. Da ist da, da ist da. Was mache ich denn? Er hat langsam aber sicher gecheckt, wie verteidigen. Schau jetzt, siehst du den dort? Da ist frei, da ist frei, da ist frei. Mach's Goal! Oh, wer ist's? Yes! Nein! Okay, der weiß wirklich nicht einmal, was machen. Schau, der foult nur, der foult nur. Der ist pissed. Ich muss jetzt schnell ein Goal machen, damit ich nicht nur einen Punkt bekomme. Wer ist das? Wer ist das? Wer ist das? Wer ist das? Machen! Wieso läuft dort der Embolo dazwischen? Jetzt eine Flanke. Schau, jetzt kommt der Gegenangriff über den Bolassi. Und ich weiß genau, das gibt ein verdammtes Goal. Oh, danke, Tömi. Jetzt Gegenattacke vom Embolo. Schau jetzt denn. Schau jetzt denn. Kämpft er den Ball frei. Yes. Embolo. Schön gemacht. Schön gemacht. Schön gemacht. Skille. Nein, er lässt sich den Ball abnehmen in der letzten Sekunde. Wer auch immer das ist, mach's Goal! Yes! Fernandes! Was für ein wunderschönes Goal! Er läuft frei, kriegt den Pass und macht ihn ohne zu zögern rein. Yes! Schau mal an, ich habe gar nicht gecheckt, was hier passiert. Offensichtlich brauchen wir nur noch einen Punkt und wir haben den Aufstieg. Und wenn wir vier Punkte machen, haben wir den Titel gewonnen und bekommen verdammte 3000 Coins. Das wäre extrem wichtig, um das Team ein bisschen voranzutreiben. Zweiter Gegner. Ach du Scheiße. Wieso haben plötzlich alle so sackstarke Mannschaften? Wir brauchen Hilfe! Ich habe mir jetzt den Kevin reingezogen. Wir brauchen nämlich Glück. Bei dieser Mannschaft brauchen wir Glück. Yes! Was für ein Pässli auf Embolo! Diesmal macht er es allein. Ich skill und schieß! Embolo! 1-0 nach 6 Minuten! Ich glaub's nicht! Schau mal, das Skill-Trick! Und er kommt noch am Ball und macht das Goal. Genial! Was ist echt der andere Verein? Der hat ja ein riesig gutes Team. Yes! Komm, Embolo! Oh, das gibt eine Penalty! Gib mir eine Penalty! Gib mir eine Penalty! Wieso gibt er keine Penalty? Also, der Typ spielt voll aggressiv. Der wird nicht zu spät eine rote Karte holen. Finish him. Da hast's! Schau mal, wie der spielt. Hart am Rasten. Rot! Was ist heute los? Sind irgendwie nur Arschlöcher unterwegs im Moment. Schon die zweite. Was macht der? Was macht der? Geht der raus? Der hat Rage quittet, glaub. Hoffentlich zählt das Spiel. Ich glaub, der hat Rage quittet. Komm jetzt, ich muss das Spiel gewonnen haben. Zählt's, bitte. Bitte, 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 bitte. Yes! Wir haben zwei nacheinander gewonnen. Schau mal, wie geil das aussieht. Wir haben noch fünf Spiele und wir brauchen nur einen Punkt und wir haben den Titel gewonnen. Fürs nächste Mal, wenn ihr wollt Vorschläge machen, ich glaube, wir müssen jetzt den zentrale und den linke Verteidiger dort, die zwei Spanier, die müssen wir jetzt einfach auswechseln. Dann kommen wir nämlich auch auf 100 Chemie. Ich habe ungefähr 1000 Münzen zum Ausgeben. Es sollte also gut möglich sein, um dort zwei Spieler zu finden. Schau das mal an! 12 Punkte, das ist hure geil! Vor allem das Beste ist, unser Rekord ist jetzt 8-0-6, das heisst, wir haben endlich mehr Spiele gewonnen wie verloren. Ich hätte nicht gedacht, dass das jemals passieren könnte. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! The one thing I can get in order for.